Wir sind in April 2020, die Friser sind noch zu. Willkommen in die Glu-Glu-Box. Heute, wir probieren ein Weingut, der ist absolut wunderschön. Das ist die Château La Croix des Pins. Wo sind wir? Wir sind in extrem Südfrankreich, in dem Provence, in dem Departement Vaucluse. Und das ist ein Weingut, der hat eine unglaublich super Geschichte, weil zwei Männer, zwei Freunde, wir haben es gegründet, Eric Petitjean und Jean-Pierre Valade. Beide waren in die Önologie in Reims, in dem Champagner, und Jean-Pierre war und ist noch ein sehr experimentiert und sehr berühmter Önolog. Und beide haben in 2010 gedacht, wir werden zusammen ein Weingut zusammen gründen. Und sie haben in 2010 angefangen zu machen, diese Château La Croix des Pins. Was wir werden heute probieren, das ist der Weißwein von diese trois Villages von Château La Croix des Pins. So, wir sind auf dem Mont Ventoux. Die Mont Ventoux, was ist super, wir sind nicht direkt auf die Pläne, wir sind nicht direkt neben das Meer, wir sind ein Tick höher. So, wir haben ein Klima, der ist vielleicht ein Tick frischer, trotz dem Lehm im Boden. Und was ist super mit diesem Wein, das ist trotz dem Südfrankreich, dieser Wein wird frisch bleiben. Es gibt 4 Reben in diesem Weißwein. Die Vermentino, die Roussanne, die Grenache Blanc und die Marsanne. Das Ziel ist sehr klar. Das Ziel, das ist ein Wein, der bleibt frisch und trotzdem extrem weich, extrem aromatisch, wirklich auf weiße Früchte, etwas auf Birne, etwas ein bisschen auch, finde ich, Aprikosen und trotzdem ein Wein ganz würzig und ganz frisch. Das ist etwas, was ich sehr überraschend, weil wir können erwarten, ein Weißwein wird vielleicht zu alkoholisch im Mund und das ist absolut nicht der Fall. Der Wein bleibt ganz frisch. Und wenn Sie haben ein schöner Ort, Ziegenkäse, ein schöner, oder Beispiel Manchego, ein Hartkäse, ein bisschen würzig, ein bisschen Baguette, das dazu und die Leben ist einfach schön. Diese Château La Croix des Pins, Sie werden sehen, eine Farbe, der ist ein bisschen ich würde sagen weiß-gold, etwas ein bisschen goldiger, aber nicht zu viel. Wenn der Wein rollt auf dem Glas, er ist ganz weich, er wird ganz weich, ganz rund, weil Sie sehen, es gibt Weintränen auf dem Glas. Das ist immer ein Signal, der Wein wird ein Tick weicher, ein Tick runder. Und im Mund, das ist 2 Etappen. Erstmal, wie die Gewürz, wie weich ist der Wein, das ist eine Textur sehr weich im Mund und dann kommen die weißen Früchte und das dauert, das ist einfach ein echter Weißwein für mit die schönes Wetter, sitzen draußen, Aperitif und das dazu. Viel Spaß mit diesem Weißwein von Château Croix des Pins, les trois villages blancs. Ich bin sehr glücklich zu das präsentieren. Longue vie à la Glu-Glu-Box et longue vie au Tour de France. Bis bald. Tschüss. Was macht Papa als Beruf? Der kauft Wein.